Fettel, merkst du was? Nee. Ich hab immer noch die Winterreifen drauf. Nee, peinlich. Ja, es ist super peinlich, aber ich hab einfach, die sind so dermaßen teuer, wie soll ich mir das denn leisten? Du hast auch jetzt die Collections. Kannst du mir da nicht irgendwie was drehen? Hast du es gespürt? Weißt du, das kommt von diesen komischen Sommerreifen, Winterreifen. Sag noch einmal am Anfang. Kannst du mir da nicht so ein bisschen was deichsen? Klar. Oh, ich seh gar nichts. Hast du das gar nicht angemacht, dein iPad? Scheiße. Ja. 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 Ja, halt. Ja. Die passen gar nicht mehr auf da vorne. Dein Auto will es auch. Dein Auto will es auch.